1915. Du, nöd wäge üs, gar nöd wäge üs, nume wäge dir und dim heilige Name. Lo dini Herrlichkeit lüchte. Dini Liebe steht auf dem Spiel und dini Treue. Wieso können andere Völker spotten? Wo ist er denn jetzt, ihre Gott? Üse Gott, der ist doch im Himmel. Um was ihn glustet, da bringt er auch z'Stand. Sie hen nume Götze aus Silber und Gold. Und gmacht sind's erst noch von Menschen. Die hen es Maul und können nicht reden. Und Augen und können nicht sehen. Mit ihren Ohren können sie nicht hören, mit ihrer Nase nicht schmecken. Mit ihren Händen können sie nicht greifen, mit ihren Füßen nie nicht hinlaufen. Und aus dem Hals, da bringen sie keinen Ton. Und denen, was gemacht haben, geht's genau gleich. Ihres Vertrauen nützt ihnen nichts. Er aber, ihr Jude, verlöhnt euch auf ihn. Er steht zu euch und nimmt euch in Schutz. Ihr Priester vom Aaron, vertrauet auf ihn. Er steht zu euch und nimmt euch in Schutz. Er hat an uns denkt seit eh und je. Drum tut er uns segnen. Das ganze Volk tut er segnen und alle Priester und auch seine Freunde. Er segnet Kleine und Grosse. Er mög euch vermehren, euch selber und euch Kind. Ihr möget für immer ein Segen sein, für den, wo Himmel und Erde neu macht. Ihm gehört der Himmel, ihm ganz allein. Nur mit Erde hat er den Menschen gegeben. Die Toten können ihn nicht mehr feiern. Totenstill ist's dort unten. Mehr aber, mehr wünd ihn segnen, immer und ewig. Halleluja.